Hallo Schmitty, wir haben dich alle ganz stark vermisst. Und wie, und wie. Es war super Wind, alle Leute waren gut drauf, das ganze Team hat super gearbeitet, wir haben einen Riesenspaß gehabt und wir wollen uns alle bei dir bedanken und dir sagen, dass es schade ist, dass du nicht da warst. Hallo Schmitty, schade, dass du aufgrund deiner Krippe nicht da warst. Hi Schmitty, du musst nächstes Mal mitkommen. Hey Schmitty, nächstes Mal bist du wieder dabei. Servus. Schmitty, wir danken dir. Ja, ein Klavier, ein Klavier. Schmitty, liebe Grüße. Warte. Ist schon an. Ja, ist schon an. Hi Schmitty, viele Grüße. Ah, du Arsch. Schade, dass du krank warst. Danke, dass du uns hier hingeschickt hast. Wir haben abgeräumt hier. Viele Grüße vom Nosti. Ja Schmitty, vielen Dank für die schöne Woche. Und schade, dass du nicht da warst. Aber wir sehen uns bald in Oberhaching. Bis dann. Hi Schmitty. Hi Schmitty. How are you Schmitty? Kite Willing. How are you Schmitty? Kite Willing. Thank you Schmitty. And we hope to see you next year in the Seaman Race. Thank you North. Thank you North. Thank you Schmitty. See you next year. Bye. Thank you Mr. Schmitty and we hope to see you next year and we miss you a lot this Seaman Race. So we hope to see you Nick's Seaman Race. With all greetings from all of us in Kite Village. Thank you. Hi Schmitty. See you next time inshallah. Have a nice trip. See you soon. Next time inshallah. Have a nice trip. Hi Schmitty. How are you? Waiting you next Seaman Race. Taala. Matakarsh. Hi Schmitty. We miss see you next year in the Seaman Race 2016. We hope for you everything okay. Sankis. Guten Morgen in Kite Village. Danke der Mr. Schmitty for the Seaman Race. And we're hoffen wir sehen uns same Kite Village. Lick me am Ache. Egeham. Norse? Is that Norse? Ja. Okay. Schmitty. Schade was nicht da. War eine coole, coole, coole Veranstaltung. Hope es geht dir gesundheitlich besser. Und wir sehen dich auf jeden Fall nächstes Jahr. Schmitty. Wenn du nochmal so viele Leute schickst, dann gibt es Ärger. Aber trotzdem gute Besserung. Wir haben dich vermisst. Hallo Schmitty. Schon viel von dir gehört. Schaut dass du nicht da warst. Vielleicht nächstes Jahr, wenn du wieder gesund bist. Hallo Schmitty. Vielen Dank für das Seaman Race. Danke Schmitty. Danke für das Seaman Race. War echt spitze. Hallo Schmitty. Schaut dass krank warst. Hoffentlich sehen wir uns nächstes Jahr. Ciao. Schmitty, wszystkiego najlepszego. Powrotu do zdrowia. Schkoda, dass ihr hier nicht seid. Herzlichen Glückwunsch. Schmitty. Don't cry for me Argentina. I'm very happy to see you guys. Ciao ciao. My father is making also party like a sport in invention but that was a super super thing. Really. So good. Emotion and really. Danke Schmitty für diese Aktion. Wir sehen uns im nächsten Jahr 2016. Bereitere den Gin Bean für mich und Coca-Cola! Vielen Dank!